Hallo miteinander und schon ist das nächste Mal mit dem Exitus 19 und Let's Play Skyrim. Wir müssen gerade eine Axt zurückbringen, das ist so viel. Ich habe kein Problem mit Zerstörungsmagie. Aber lass die Häuser hier bitte stehen. Ja. Ach, die bringen mich immer so draus. Was soll ich wollen sagen? Wir müssen eine Axt zurückbringen und ja, zuerst hat der Ulfric ihm, dem Typi da, in der Drachenfeste eine Axt geschickt, so als Herausforderung. Als Angriffszeichen, ich weiß auch nicht genau, wie es gemeint ist. Und er schickt jetzt die Axt zurück. Ich will mal behaupten, dann ist alles cool, sie sind Freunde. Sicher bin ich aber nicht. Ja, sonst gibt's Krieg. Aber ich habe gemeint, der Weißlauf ist auf der Seite von der Sturmmantel. Anscheinend nicht. Die Helme sehen so blöd aus. Haben so, wie hat's geheißen, Drittes Reich, Spitze oder sowas. Krieg ist alles andere. Und schon wieder Ladezeit. Boah. Das ist echt übel. Hey, ja, Sally! Ihr seht scheußlich aus. Steckt mich bloß nicht an. Passt auf, an was oder an wem ihr sie ausprobiert. Danke. Wohin fährt der Unlebendige? Okay, sehr schön. In diesem Raum habe ich es sowieso noch rasch wählen, weil Weißlauf habe ich gedacht, ist der Sturmmantel. Ah nein, es ist der erste. Alles klar. Markart. Was hast du für grosse Städte? Ja, Rift mit den Dieben. Okay. Ja. Der Da, look, da ist die unersättliche Hunger Axt. der Kaiserlichen auf das Silber von Himmelsrand treibt ihren Kampfeswillen an. Doch seid beruhigt. Wir werden Reach für uns gewinnen und es ihren gierigen Klauen entreißen. Reach, okay. Wo ist Reach? Der Jarl von Weißlauf gibt euch eure Axt zurück. Dann habe ich mich in ihm getäuscht. Ihr hattet recht, Galmar. Schon wieder? Ich bin nicht zu Scherzen aufgelegt. Gebt den Befehl, mein Gebieter. Aha. Weißlauf gehört euch. Weißlauf ist nur ein Mittel zum Zweck. Was auch Ich habe immer man unser euch Lager über meine inspiziert. Fähigkeiten erzählt Wir hat, sind bereit, ist vermutlich wahr. Wann immer ihr es seid. Wird je ein Mann bereit sein, den Befehl zu geben, der den Tod so vieler nach sich ziehen wird? Nein. Und nicht jeder Mann vermag, diesen Befehl zu geben, wenn er es muss. Doch ihr seid dieser Mann, Ulfric. Ihr wart es einst und ihr werdet es wieder Was schaust du sein. mich an? Und diese Männer und Frauen, sie nennen sich Sturmmäntel, weil sie an euch glauben. Sie sind der gemeinste, zäheste und härteste Haufen, den Himmelsrand je gesehen hat. Und sie sind bereit. Sie sind so sehr bereit wie ihr, wenn nicht noch mehr. Seid ihr sicher, dass wir bereit sind? Die Armee von Weißlauf wird zweifellos von kaiserlichen Soldaten verstärkt. Und die Mauern um Weißlauf mögen alt sein, aber sie halten. Wir sind bereit. Ich selbst mag ja alt sein, aber ich würde diese verdammten Mauern mit bloßen Füßen eintreten, wenn ihr mir nur den Befehl dazu geben würdet. Ha, und das würdet ihr auch fertigbringen. Also gut. Es ist soweit. Ja! Ja! Sendet die Botschaft. Fußrotter! Erwartet Nachrichten aus Sonne Weißlauf. geht über Weißlauf auf. Ah, das war der falsche Rex, ja. Blöpp. Jawohl. Und die Söhne von Himmelsrand werden diesen neuen Tag mit gebleckten Zähnen und blitzenden Schwertern begrüßen. Es geht also los. Los! Eilt zu Oh. unserem Lager in Weißlauf. Ich brauche euch an vorderster Front. Yeah! Ich habe so eine Ahnung, was euch betrifft. Euer Platz ist auf diesem Schlachtfeld. Ich brauche euch dort. Sehr richtig. Jawohl, Sir! Na, viele werden durch meine Hand sterben. Dann Geil. Überantworte ich sie ihren Göttern, an welche auch immer sie glauben. Talos sei mit euch. Ja, Mann. Eine Nachricht Ich muss für euch Weißlauf. Bitten, damit aufzuhören. Dieses Geschrei. Gut. Ja. Ich freue mich doch nur. Was? Befehl, Befehl. Man sagt, Ulfric Sturmmantel habe den Großkönig Wir nehmen die Stadt ein. Trefft euch mit den Brüdern, die sich für den Angriff sammeln. Kämpft gut oder sterbt gut. Talos sei mit euch. Right. Wir nehmen die Stadt ein. Apropos, Trefft euch mit den Brüdern, die sich für den sterbt Angriff gut. sammeln. Ich muss immer noch mal den Ork besuchen. Ich weiss aber nicht mehr, wo er ist. Ich muss mir dann den Part noch mal reinziehen. So, das Lager vor Weißlauf. Hä? Bin ich jetzt total verwirrt? Ist doch da. Hä? Da, eben, ist doch. Wieso ist denn das Zeug alles verschwunden? Ja, voll easy. Ich bin da, ja, okay. Ja, es ist verständlich, dass ich ein bisschen verwirrt war. Ne? Iskramor. Hm. Ah, hat echt jede Fraktion so ihre Fragmente für spezielle Waffen? Könnte noch sein. Ah ja. Los! Endlich. Wow! Wow! Jetzt geht es ums Ganze. Wow! Sie sagen, unsere Wow. Sache sei ungerecht. Beschimpfen uns als Diebe, Halunken und Mörder. Aber nein, wir sind Bauern, wir sind Handwerker, wir sind die Söhne und Töchter von Ladenbesitzern, Dienstmädchen und Soldaten. Wir sind die Söhne und Töchter von Himmelsrand. Und wir sind nur so weit gekommen, weil unsere Sache gerecht ist, weil wir vereint kämpfen und weil unsere Herzen vor Zorn schier bersten. Ja! Warte. Hier und heute tun, tun wir für unser Land, für alle Waren Nord von Himmelsrand. Die Mauern von Weißlauf sind hoch, aber auch alt und brüchig. Genau wie das Kaiserreich, dessen Armee sie beschützt. Ihre Barrikaden behindern uns, aber wir werden erst sie und dann die Kaiserlichen hinter ihnen zerschmettern. Unser Ziel ist die Zugbrücke. Wenn wir sie herunterlassen können, gehört die Stadt uns. Alright. Alle zu mir auf mein Kommando. Zeigen wir diesen kaiserlichen Milchtrinker, wie echte Nord aussehen. Fuß runter! Los, los, los. Wo rennen die denn komisch durch? Oh. So geil. Das ist auch neu. Es hat zwar so kleine Mehrfachkämpfe gegeben, aber so richtige Schlachten habe ich noch nie gesehen. So, und jetzt brauchen wir die Ausdauer zum Kämpfen. Holy moly. Ich kann was kaputt machen, wie kommen wir da rüber? Bleib da! Ja, nein, geht zu meinen Freunden hinterher. Ja, den machen schon meine Kollegen auch. Aha. Oder auch nicht. Ah. Ah. Sorry, ja, es ist gerade huere spannend. Ich denke, ich werde jetzt da rundum reingehen. Muss mich dann mal noch heilen. Du hast super geiles Schild. Sorry. Oh, ich kann gerade nicht Pause drücken. Ah. Nein, Mana habe ich auch keine. Ich brauche das. Heiltrank. So, voll easy. Komm da hin! Nix genug! Ich muss gut Dings die Zugbrücke runterlassen. Ich hab's fast geschafft. Weg mit dir! Slicen! So. Hahaha. Zugbrücke ist da, jetzt kommen wir zu unten rein. Ziehen sich zurück, hä? So wie es aussieht. Bleib da! Ach, Mist. Ah, gehen wir grad weiter in dem Fall. Gut. Okay, ja, es war recht cool gewesen. Es ist einfach schade, dass ich so minime Lags hatte. Das ist einfach jetzt dran gelegen, ja, dass halt Leistung braucht, ja. Für so viele Leute, die kämpfen. Ich hoffe mal, da in der Stadt wird es jetzt ein bisschen besser, weil es ein bisschen kleiner ist. Who knows? Tududum. Hallo? Hallo. Gut. Zivilisten werden natürlich nicht verletzt. Hä? Ah, die sehen so aus. Ja, stimmt. Es ist ja noch die Wache von Weißlauf. Da sind Freunde. Okay. Aha, wieder Barrikaden. Ist uns egal, wir kommen das so rein. Wo sind mehr? Da. Ah, come on, come on. Piss dich. Hä? Wow, ich bin voll im Blutrausch drin gewesen. Ich hab gar nicht gemerkt, dass ich Energie verloren habe. Aber es ist ein guter Schnitt. Wir sehen das nächste Mal nochmal den Angriff auf Weißlauf selber. Bis dann. Peace.